Habe die Ehre, Freunde. Seid ihr wieder dabei? Wir sind gerade unterwegs. Mal wieder schön tief in die Wälder rein. Der Ort bleibt diesmal geheim, weil es auch Privatgrundstück ist. Naja, ich nehme euch heute mal wieder wegen so mit, so vlogmäßig, oder wie man das sagt, keine Ahnung. Oh, ist hier ein Scheißding. Schaut euch mal das an. Quer durch. Habe heute auch nur die GoPro dabei und mache keine krassen Videos, sondern einfach nur wegen Informationen, wegen schöne Tour machen. Ne? Also dann bis später. Oh geil, sind wir ja gleich da. Hier könnten wir uns dann hier lang gehen. Aber können wir uns auch eventuell einquartieren? Wir sind glaube ich jetzt im Recht. Genau, weil da hinten ist das Moor. Moor. Ja, richtiges Moor. Auch geil. Mit Fröschen und so. Vielleicht gehen wir mit Anlauf durch. Naja, geht schon, wir sind jetzt gleich da. Schaut mal hier, seht ihr da was? Könnt ihr da schon was sehen? Oh, wie geil ist denn das hier? Hä? Hoppala. Schaut euch das mal hier an. Stinkt mal jetzt halt schon wieder, dass ich die Drohne daheim gelassen habe. Sehr geil. Da bin ich wieder. Haha. Ja, irgendwas wurde ja von der Gemeinde vorbereitet. Ja, anscheinend. Weil sonst macht es keiner. Seht ihr das, wie hier das Zeug rumfliegt? Blütenstaub. Jetzt geht's langsam rauswärts. Jetzt wird's bald schön. So, wir packen jetzt mal ein wenig aus. Ich zeige euch mal später, was ich im Rucksack habe. Und ja, wir chillen jetzt einfach mal ab hier. Und später bauen wir noch das Tarp auf. Bodensetup mit Carinthia Defense 4. Nee, ich habe den Tropen dabei. Und Tarp. Ja, wir bauen es später zusammen auf. Wir packen aber dann erstmal zusammen den Rucksack auf. Aber jetzt muss ich erstmal was trinken. Und der Hund muss ich erstmal wieder einfangen. Bis dann. Haben schon mal ein bisschen Holz besorgt. Dreckig sind wir auch schon wieder. Ne, Karlchen? Feiner Bubi. Der chillt da mal mit seinem Wassernapf. Wir werden jetzt hier erstmal ein bisschen Feuerholz machen. Und schön hier die Lagerfeuerstelle vorbereiten. Hier sind so ein paar Bänke noch hingebaut. Das ist ganz cool. Da hinten knackt so ein Scheppertz. Da ist er gerade Feuerholz holen. Und da kommt er. Ihr könnt ihn vielleicht gar nicht sehen. Ne, doch, vielleicht. Wir sind wieder zu dritt heute. Sonne ist geil. Wetter sehr bewölkt. Aber es soll heute durchhalten. Mal schauen. Ich habe nicht meine Regenjacke dabei. Naja. Jetzt werden wir hier mal erstmal ein bisschen arbeiten. Wollt ihr da vielleicht zuschauen, ja? Jetzt warten wir mal, bis der Markus kommt und dann werden wir hier nochmal kräftig Holz machen. Aber ihr kommt gleich wieder dazu. Ne? Bis gleich. Die Glemper haben natürlich ihre Stühle dabei hier. Die sind jetzt mal hier schön drin im Dickicht.
bauen ihre Hängematten-Setups auf. Ich warte hier dabei, dann schaue ich mal, wo ich noch Platz finde, weil ich habe ein Bodensetup diesmal dabei und ja, wie immer halt, ich bin immer Bodensetup. Ich mag irgendwie keine Hängematten. Da kann mein Hund nicht mit rein. Mein Hund muss immer neben mir liegen. So, wir machen jetzt dann mal, wenn die fertig sind hier mit Aufbau, machen wir mal unser Loadout. Dann zeige ich euch, was ich dabei habe. Und wir bauen zusammen auf. Mein Bodensetup. Mal schauen, was wir basteln. Bis gleich. So, Bubi, hallo. Du hast Hunger? Da steht dein Essen. Gib mir mal eine Pfote. Prima. So, und jetzt kannst du essen. Guten Appetit. Carlsen kriegt jetzt nämlich was zu fressen. Ne? Das steht schon 2 Minuten da. Darum ist er so ungeduldig. Und jetzt lassen wir ihn mal in Ruhe essen. Den alten Lumpen. Der hat nämlich Hunger. Der hat nämlich heute früh keinen Bock gehabt zu essen. Der hat nur so ein bisschen dran rumgeleckt und so. War voll heiß drauf, wie er den Rucksack gesehen hat. Ja, seit gestern Abend schon. Gestern Abend Rucksack gepackt. Kali Vollgas. Der freut sich immer, wenn wir rausgehen. Wahnsinn. Na Bubi, das schmeckt. Jo, feiner. Alter Schlecki. Der alte Schlecker. Wir warten jetzt einmal drauf, dass die anderen hier jetzt langsam fertig sind. Ich höre schon die Blasen, die Luftmatratzen auf. Ob ich da noch einen Platz finde da hinten? Ja, ich bin guter Dinge. Schauen wir gleich mal. Der Kali gefressen hat, schauen wir mal rein zu den Jungs. Ne? Der alte Lump. So Bubi, hast du aufgegessen, ne? Ja, fein. Dann gibt es jetzt eine Belohnungsstange. Na schau. Ja, feiner. Kriegt er immer, wenn er gut aufgegessen hat, kriegt er von mir immer eine Belohnungsstange. Da wartet er schon auch immer drauf. Na, Bubi, du alter Lump. Die sind immer noch nicht fertig, Alter. Was machen die da drin, Alter? Bauen die einen Palast? Digga, was baut ihr da? Ein Palast oder was? Ja. Da bin ich ja gespannt. Den Tempel. Naja, schauen wir dann gleich mal. So, die 2 Kameraden haben jetzt hier aufgebaut. Und jetzt werden wir mal schauen. Mein Rucksack. Bubi, du darfst da warten. Ich bin gleich wieder da. Jetzt gehe ich mal hier auch mein Ding aufbauen. Schauen wir mal, was die hier gebaut haben. Ich brauche immer ein wenig einen Spezialplatz. Darum warte ich immer, bis die fertig sind mit ihrem Zeug. Oh, das sieht aber gemütlich aus. Schaut euch das mal an hier. Oh, das ist ja echt gemütlich. Die Oberflieger und ich bin der Unterflieger. Wo flagge ich mich jetzt denn da einfach her? Der hat ja wieder seine krasse Ding hier dabei, ey. Da wo der Fritz rausgeflogen ist. Da muss ich mir noch mal anschauen hier. Mach mal auf hier die Bude. Lass mal da reinschauen. Wie heißt die? Die Amok ist das, ne? Amok. Ach, das ist von der Seite. Ah ja, ich bin schon wieder falsch. Ja, okay. Boah, schaut euch mal das an, Alter. Das ist richtig chillig, ne? Ich glaube, da muss ich mich morgen mal reinlegen, bevor wir abbauen. Mal schauen, ob sie genauso raus Ja. ist wie der Fritz. Hoffen wir es nicht, ey. Schauen wir mal. Der Martin ist auch. Ja, der hat eine andere Möglichkeit gehabt, wie er rein ist. Und hier haben wir eine schöne Hängematte. Auch geil. Ganz normale mit Underkilt. Oder? Ja, Underkilt dabei. Cool. One Tigris passt auch. Geiles Tarp. Das Tarp ist halt richtig geil, ne? Das gefällt mir gut.
Ja, und das ist auch geil, ja. Ja, da komme ich halt mit meiner grünen Ding hier ein wenig billig rüber halt, ne? Aber okay. Oh, hier mit Tarnnetz. Auch chillig. Ja, ich will halt mal schön Ja, das ist richtig geil. Wie habt ihr es euch gedacht? Soll ich mich dann hier vorne herflacken? such dir raus, wo Na, dann haben wir so ein Dreieck hier irgendwie, keine Ahnung. Also, wie gesagt, mich stört das Schnarchen nicht. Wenn euch mein Schnarchen nicht stört. Achso, wenn du dich da vorne hinquetscht, dann ist doch nicht Seite dafür oder wie du willst. Aua! Ah, das war genau der Stock im Ohr, Alter. Also, keine Ahnung, entweder hier oder da oder. Theoretisch könntest du dich da hinten noch mit rein, aber da wirst du eng wahrscheinlich dann zum Rausgehen. Da wird es ein wenig eng, ja. Oder wärst du sogar noch unter unserem Tarp sogar? Tatsächlich. Tarp in Tarp sozusagen. Tarp und Tarp. Ne, ich bastel mir halt jetzt irgendwas zusammen Oder halt. hier. Ich will mal hier die Kameraden hier festmachen. Nur Ha? nur ein Schwenkdach hier hinziehen. Und fertig. Weil dann hast du den Schutz von meiner Seite. Oder auf meiner Seite von meiner. Können wir jetzt irgendwie da rein basteln. Nee. So. Muss ich dann auch erst einmal zeigen, was ich alles dabei habe. Auf jeden Fall, Traumfänger ist auch immer dabei. Den hängen wir mal einfach mal schnell daher. So. Das passt. Dann haben wir natürlich dabei. So. Paracord. Brauchen wir immer. Dann haben wir Deckelfach. Tarp, sofort zugriffsbereit, falls es sofort das Regnen anfängt. Haben wir das auch dabei. So, da haben wir noch eine Fließjacke drin. Die schmeißen wir mal daher. Dann haben wir zweimal Wasser. Einmal den Grey Wasserfilter. Die Spezialbox, da ist alles drin. Heringe bis zum Essen, alles mögliche. Da haben wir noch einen Schluck Wasser. Ein paar Bratwürste. Und wie wir hergelaufen sind, habe ich Radler noch getrunken. Das brauchen wir jetzt aber nicht. Und noch eine Dose für den Carlsen. Der hat aber schon gegessen, also der kriegt noch mal ein Special morgen früh. Jo, das war's ja schon fast. Da sind zwei Powerbanks drinnen. Die brauchen wir jetzt auch noch nicht. Da ist die Stirnlampe drin. Und mein Kocherset. Und da ist auch noch mein Zeug drin zum Fressen. Entschuldigung, zum Essen. Hallo. Ich habe hier so coolen Reis dabei. Da braucht man einen Schluck Wasser, ein wenig erhitzen und dann ist gut. Kopflampe. Haben wir auch hier. Jo. Das war's hier oben. Erste Hilfeset haben wir noch. Hier vorne drauf. Das ist Kamerazeug. So, dann haben wir hier im Schlafsackfach. Man kann es erahnen. Ein Schlafsack für den Hund. Eine Isomatte für mich. Ein Kopfkissen für mich. Und einen Schlafsack für mich. Das ist der Tropen. Der reicht für uns heute Nacht. Eine Elefantenhaut. So, und noch ein paar Blätter. Haben wir auch noch. Ja, und dann ist der Rucksack schon leer. Das ist alles. Jetzt werden wir mal schauen, wo wir uns hier reinflacken. So, ich habe den Kali schnell geholt, weil der sonst die ganze Zeit jammert. Der muss immer dabei sein. So, jetzt können wir mal alles hier auf Zeiten. Stellen wir da rüber. Das auch, das auch. Das alles auch. So, Tarp brauchen wir Ridgeline brauchen wir wahrscheinlich gar nicht.
Erstmal hier das Tarp aufbauen. Oh, das wird knapp, du Digga. Das wird knapp. Nein. Hubi, geh vom Tarp runter. Könnt ihr das überhaupt gescheit sehen? Jetzt wieder basteln. So, jetzt schaut euch mal das hier an. So habe ich meinen Tarp aufgebaut. Hier ein Stecken, ein Ding weggespannt. Und hier so schaut sie drinnen aus. Carlsen hat sich schon gemütlich gemacht hier auf meinen Schlafsack. Da hinten liegt sein Schlafsack, da liegt der Rucksack. Jetzt kann ich auch noch das hier runterklappen, hier verankern und dann sieht es so aus. Ist eine sehr geile Variation, ein Tarp aufzubauen. Du hast echt höllisch viel Platz drinnen. Mit Hund alleine perfekt. Und die Seite kann ich auch einfach aufmachen. Zack, das stecke ich hier oben rein. Und dann hast du hier eine offene Seite. Chillig. Wie gesagt, erster mit der Hammock da. Auch geile Hängematte. Nicht Hammock, Amok heißt sie. Und hier nochmal Underkilt, One Tigris. Was haben wir hier für einen Schlafsack? Ja, das ist der Tropen. Ja, geil. So, dann schaut euch mal von der anderen Seite an. Von hier sieht doch das echt krass aus. Geiles kleines Lager. Freue ich mich schon. Na ja, gut, jetzt werden wir mal, die anderen machen schon Holz. Wir werden jetzt mal auch ein bisschen Holz machen. Balken machen mich fertig, mal das.
das ist verächtet Goatholz. Ja, top. Hartholz. Oh, da haben wir wieder einen Endgegner. Okay, das nehmen wir noch mit. Mal schauen, ob das funktioniert. Oh, mein Knüppel. Ja, so ist es mir bei den Endgegnern aufgegangen. Scheiße. Da brauchst du ein richtiges Werkzeug. Hast du einen Knüppel, Alter? Jetzt steckst du fest. Du brauchst zwar gute Franke, dass du den halten kannst, aber es geht. Ja, das habe ich. Da hast du zu. Das habe ich. Oh, meiner hat sich nicht auch verabschiedet. Monstermäßig, Digga. Ja, aber wie auch da Echt Endgegner. das Messer durchgleitet, Alter. Das ist ja so krass gewichst, Entschuldigung, so krass gemut, wie sagt man, so vergewaltigt habe ich so das Messer noch nicht. Aber das ist echt krass. Man kann es halt damit machen. Wenn ich euch mal zeigen soll, wie mein Messer ausschaut, dann schreibt es in die Kommentare. Dann mache ich mal ein kleines Review über mein selbst gebautes Messer. Der fliegt weg. Der geht so, der geht auch so. Guck mal, die noch. Geht in die Butter. Margarine. Brutalski. Ich habe gerade festgestellt, wenn ich betone, habe ich das Messer am lieber in der linken Hand, obwohl ich Rechtshänder bin. Ich gehe lieber auf Präzision mit dem Schlagknüppel. Messer muss man ja nur halten. Darum ist es ein wenig ein seltsames Gefühl, das Messer in links zu haben. Aber geht. Ich schwitze schon wieder wie Sau. (17 Grad noch, Alter, krass. 17 Grad. So, haben wir das alles. Den Knüppel lassen wir da liegen. Das komische Teil da. Die da links. Nehmen wir auch noch mit. Das auch. Das auch. Wir machen ein kleines Buschboxfeuer. Holz steht. Buschbox auch. Naja, dann kann der schöne gemütliche Abend losgehen, denke ich. Schaut euch an, es brennt endlich das Feuer. Markus hat's geschafft. Yeah. Sag mal Leute, könnt ihr das hören? Hier hinten. Ich weiß nicht, ob ich mit der Taschenlampe so weit komme, ob ihr das überhaupt sehen könntet. Wartet mal, ich stelle das mal hier auf Hochleistung. Krass, das seht ihr nicht. Da hinten ist ein Moor und das sind Tausende von Fröschen.
Könnt ihr die hören? Ich halte jetzt mal meine Waffe. Boah, ich sage euch, das wird eine super Nacht, Digga. Naja. So schaut es bei uns hier aus. Ah, die scheiß Lampe langweilt immer. So sieht doch das alles sehr gemütlich aus. Ich hoffe, ihr könnt es sehen. Na Carli, wo willst du hin? Bleib mal da. So Freunde, ich habe mir hier eine Bratstation gebaut. Hier mal den Stecken noch ein wenig abfackeln. Könnt ihr das sehen? Ich habe hier eine Astgabel und hier einen Hering. Und da hänge ich hier das so ein, hänge vorne meine Wurst dran. Und dann kann ich die auch so drehen hier, wenn der Stab gerade ist. Den muss ich nochmal kürzen. Der ist nicht so gerade, wie ich wollte. So kann es gehen. So. Es wird einfach getestet. Ganz einfach. Bratwurst raus. Übrigens hat die der Carli schon mal abgeleckt. Aber das ist mir wurscht. Machen wir das so oder so? Dann links, oder? Ich bin mir nicht sicher. So baumelt sie halt, ne? Dann machen wir hier so einen richtigen von hinten nach oben Ausgang. Ich sag's jetzt nicht, aber so ungefähr machen wir das. Boah, schaut euch das mal an. Ich finde, das sieht entspannt aus. Wie funktioniert das mit dem Drehen? Naja. Das ist, weil der Stock so gebogen ist. Naja, da muss er den Handschuh anziehen und an der Wurst drehen. Das geht auch. Freunde, habt ihr schon Hunger? Habt ihr auch schon was gegessen? Oder hockt ihr bloß in eurem Computerstuhl und chillt euch ab und schaut euch YouTube-Videos an? Boah, das sieht voll entspannt aus, ey. Aber das mit dem Drehen, Das ist echt hinterher sein, ja. das wäre... Das manuell erfolgen. Das muss manuell erfolgen, ja. Aber da... muss man mal... Das ist auf der einen Seite eine Weißwurst und auf der anderen Seite... Ja, ja, so genau so. Weißwurst und Bratwurst in einem. Ja. Richtig. Aber das kann man ja entspannt hier rausziehen und einfach wieder hinhängen. Ja, das ist Ja, oder man dreht es einfach so. auch eine Möglichkeit. Das ist eigentlich eine pimpige Sache, ne? Oh, so werden die Leute das überhaupt noch wissen, was ich gerade gesagt habe? Das ist eine pimpige Angelegenheit. Ich weiß nicht, ob das die Jugend heutzutage versteht. Freunde, könnt ihr diese wunderschöne Kapelle hören? Die Froschfiedler sind heute unterwegs. Das Orchester. Das Orchester, die Frosch-Heinis. Oder irgendwie so. Ein Gürtel in der Hose. Ja, ich habe gar keine Hose an im Schlafsack. Weil ihr Faschisten seid. Nee, also die Gürtel können ich gar nicht schlafen, Alter. Da würde man das halt irgendwann durch. Ja, selbst in der Tschechei, wo wir waren, habe ich den Gürtel aufgemacht im Schlafsack. Ich habe die Hose aber anbehalten, weil es halt dann wirklich dann irgendwie kalt war. Weil ich den Schlafsack oben nicht zugebracht habe. Hab's aber jetzt mittlerweile daheim probiert, es ging. Aber es ist verdammt eng halt und ich habe halt einfach einen Pullover und eine Jacke angehabt und daheim hatte ich jetzt nur halt einfach nur einen Pullover an. Und dann mit der Jacke, das ist schon deftig halt. Schönes Feuerchen noch.
weiß nicht, ob man mich sehen kann, aber wir lassen jetzt das Feuer noch ausbrennen, die schöne Buschbox, schauen noch ein bisschen in die Glut, packen dann alles zusammen und dann legen wir uns schlafen. Dann sehen wir uns morgen früh. Viel Spaß euch. Ihr seid ja eh gleich wieder dabei, aber wir pennen jetzt dann erstmal. Bis dann. Ciao, ciao. Ja, Bubi. Feiner. Wie machen wir das jetzt hier? Jungs, leider keine Axt dabei. Aber so geht's auch. Ja, schaut doch ganz gut aus. Was sagt ihr? Den kann man schon reintreiben im Baum, im Boden. Oh, das passt. So machen wir das. Ja, Bubi, da schaust du, ne? Wir müssen deinen Schlafsack am Feuer trocknen. Den hast du gerade einfach so zack durch die Wiese gezogen. Und er ist komplett pitschnass. Naja, aber geht gleich wieder. Die Ecken ist auch noch gescheit nass. Ja, das kriegen wir schon. Naja. Wir chillen hier gemütlich. Moin Leute. Wir haben jetzt schon alles zusammengepackt. Hier habt ihr gesehen, gestern waren die Tarps hier gestanden. Und die Hängematten. Alles aufgeräumt, alles weg. Alles sauber hinterlassen. Die Lagerfeuerstelle haben wir auch aufgeräumt. Beziehungsweise haben die Jungs aufgeräumt und ich habe noch ein wenig gepennt. Ne, jetzt hauen wir ab. Ich zeige euch noch ein wenig was vom Weg und dann ist das Video vorbei. Dann wünsche ich euch was. Viel Spaß beim Schauen noch. Bis gleich. Das nennt man Durchschlageübung. Einer geraden Linie. Dann geh doch, du Pisser! Ja, das ist doch schon fast der Weg hier. Kali, du mal nicht so oft Druck machen hier. Wir wollen alle heim. Obwohl, wird schon auch noch eine Nacht da bleiben. Am Morgen, wenn du nicht da bist, die Sonne wieder auf, ist der Sonntag länger. Mega. Artig kaufen, ein, kommt her. Boah, leck, das wäre krass. Ja, ja, irgendwas rascheln habe ich da gehört. Ja. Didi, unterwegs. Kann ich mal langsam. Der andere rennt aber ganz schön vor, du. Hey. Ja, der gibt Gas. Der gibt Gas. Hey. Der ist im Auto. Der ist nicht gut heute. Boah, es ist ein Schlamm schon wieder hier. Ja, das ist ein Stückchen, das ist ein massives. Mein bestes Kaiserwetter heute wieder, hey. Zu krass. So, jetzt sind wir endlich am Auto. Hier mein Kumpel, ist schon vorgelaufen. Schön geschwitzt heute. Herr Bubi, du schwitzt auch, ne? Du alter Lump.
Ja, wir ziehen jetzt dann der Jacke aus und dann passt alles. So Freunde, es ist vorbei. Wir waren jetzt 1,5 Tage unterwegs. Kali bleibt da. Und jetzt sind wir wieder am Auto. Jetzt fahren wir wieder heim. Das war's jetzt. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Haut mal einen schönen Daumen da oder vielleicht noch ein Abo. Ich wünsche euch was. Der L von Bushcraft Rider. Ciao, ciao.